Haben Sie gemal das Gefühl, dass Ihr Herzschlag in Ihren Zahn pocht? Ist enole, Schmerz, der Ihre Aufmerksamkeit nach Ihnen langt, bis je den Nerv in Ihrem Kiefer vorerwartung schmerzt. Geno das Gescha in dem Moment, als Corinna Ellison das Acherdokum über den Konferenztisch ihr Finger comme den Rand des Papiers berührten, bevor sie oui en Richter amer, der en Urtei verkunde, en Senen Platz schnippt. Ich beobachtet, wie die Köpf der Betriebsleute sich gleichzeitig drehten, ihre Gens sich wetten, als sie das nackt, Maschinengeschriebene Ultimatum erkannten, das unter dem grellen Neonlicht lag. Akzeptieren sie die Gehaltskursum 60%, oder ich fand je manden, der etu. Stie brüllt in diesem Raum, en Vakuum, das den Sauerstoff aus menen l'ingensog. Mein Puls trommelt in menen Bakenzanen, aber Irgendui-Schaft ische, nicht zusammen zuzuken. Ihr Wort kamen kalt und abgemessen, j'ai des Silben kalkulierte Schlag, der Wordem je entends personal aus Jeteit Word. Irem personal. Irem Königreich. Kalt. Öffentlich. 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 Ich broch 24 Stunden, et mir zu über le Jean am ein Tonfall at Gerard genug zurückhaltung, den Tsunami in mir zu verbergen. Jedo Jimrom bord sich in mich, prüfant, wartan ofense Champ von Schwach. Si verstanden en nicht. Keiner von ihnen wust, dass ich en stier vertrot je wesen war, ihr mit verschworen bei je den nachtlichen brainstorming sitzung. Si ça en kollegen, vielich en lestinks schwachen manager, des sans eitabgelofen war. Si ça en nicht den eman, den si stuk für stuk de Montierat, den man, der iren of stig an die spitz interstutzt, waren sir kralenschaft. Aber jetzt, als ich men wort gegent die glaswand alensa, spurtichen les verandrin in mir, das zerbrechen von etwa, das ich für un zerbrecklich je altan hat. Och in mir zerbrak in diesem moment etwa. Carina lipen zukten, fasten la chaîne. Si stand of, glatet die rever ihr Masgeschnederten blazer und verkundet, das die Sitzung vertasse. Mich erom chartans tulzuruk, unten les murmen jing durch den Rom, als die Kollegen ihr Aktantaschen und Kaffeetassen zusammen pactan. Ich bewegt mich nicht. Ich seinen nach, wie sie vorbejingen. Ihr gesprach verstumten, als retten sie en Kong, die folgen des moments usteren. Ihr schockierten Blick schnitten scharfe als je déclinge. Ich erlaubt mir einen Lansamen atem zug, bevor ich menen Laptop und men Notizen Impact. GD Bewegung war überle, wie die man, der Segen will, das erimenoch sain egen Schicksal kontrollier, ochwen en urdies klen gest ist. Als ich schließlich in den Flur fühlten sich die Korridorlichte grell und enklageant. Ich schloss für einen Sekin d'embruchtei men aux gens und stelt mir Lucavor, inserant elfjarigen, wie in seinem Zimmerschlief, Gluckseligen 800, das Saint-Vater in Namen der Internemen Strategie öffentlich kastriert wird. Dauer ut, Gia, aber darinte lagen tiefer beben de vera, en schmerz das leben, das wir ernst geteit retten, die Partnerschaft, an die ich gegloat. Doch ich wust, das diese weg in dem moment gendeat, als sie beschloss, mich vor le ten de mutigen, donnant en wichtig Saint-Urd, ob ich existiert oder nicht. Ich für mi dem auf Zuginante, drückt den Knopf für das Foyer mi enem fast Joaltatigen schnappen, und als sich die Türen öffneten, wurde mir klar, dass ich nicht nach aus joen konnt, noch nicht. Ich war nicht bereit, hier tabanger je übersutretant, bem abandesen so utin, als wer alle normal. Stad desen ustichien estrepeno, men schritt alten auf dem Beton wider, und lant mich an die Kuloan. Men finger jukten nach menem Telefon, aber ich widerstand. Stad desen konzentriert ich mich darauf, menant atem zu beruhigen, mich im moment zu erden. Ich spielt ihr Wort noch einmal abe, d'ailleurs, wie si mich mi diesem en flug von triumfinden aux gens en ça. Ich fand je manden, der etu je man, der menant Platz en men Word, der für almosan dankbar war. Aber das war ich nicht mehr. Der Mann, der in diesem Sitzungssaal saß, zittert nicht unter ihrem Blick.
Koert nicht. Begegnet ihrer Herausforderer der Bitum Zeit, en Luxus, den sie sich selbst oder anderen selten gewahrt. In diese Bitspürtig den Finken von etwa andrem, Hoffnung. Nicht Hoffnung auf Versenung, sondern Hoffnung auf Flücht und Neuerfindung. Ich drückt menan Rücken an Daiwan, schloss men aux gens und trafen Entschädung. Ihr Ultimatum nicht mini der Lage, sondern mi trotz Zubintworten. Ich richtet mich auf, straft men schultern und traus dem Treppeno in das les Semaine der Tiefgarage. Die Luft traf mich wie en Schock, und ich atmeten und schmeckt sommersten mal 7 Jaren frei. Ich würde ihr 24 Stunden geben. Ich würde ihr Kursung, ihr Bedingungen, ihr Markt in Betracht ziehen, aber ich würde auch Menschen Optionen in Betracht ziehen. Und wenn ich morgen dies Glasfestun wieder betretan würde, wäre ich nicht derselbe Mann, der taban in Osging. Etwa war zusammen mi mener face Zerbrochen, aber was daro Ervorging, war starke, da Überzeugung, das en leben Janse ihr Imperium GAB, und ich beabsichtigt, et nach menan et jenant Bedingungen auf Zuboa. In diese d'un clan Garage, waren das Eko mener Schritt verblast, berührt ich mi dem Domain Mensan und spürt den schnellen Puls darante. Ja, ich spürt dort imenoch menan Herzschlag, aber bar ken en Kongmer. Bar Gantschlossenet. Ich hat 24 Stunden Zeit zuwallen. Und ich würde mich wallen. Damal waren wir nur zwei Namen auf der Gehaltslisten Startup, Carina und ich, Jun, Ingrid und nicht bewusst, wir das Fundament, auf dem Jebo ist, 17 kann. Silver System hat damal ken och Glanz Logo oder Millionenschwer Vertrage. Nur en Vision und en Loft Büro über en Erbakre, da den ganzan ORT soerteg und Tromen richen lies. Wir waren en zusammen joueur felte au fan, der Cloud Infrastructure Innovation Jagt, Alsware et Soerstoff, und irgendui fanden wir amitan im Kao. E began minachtlichen burrito besorgingen, dan wurden daro gestolen QSAM Drucker, und bevor ich mich versa, schrieben wir gemeinsam Code, ziel unten leben. Carina war feuer, scharf, gebieterisch, unmöglich zu ignorieren. Si sa überall Lettern und Erklom si Weiss prosen auf einmal. Das bewundert ich zuerst. Ich ermutigte. Interstützt ihr Schritt, macht Notizen waren der Pitch proben, bearbeitet ihr Präsentationen, lies si sogar en miruben, les stinks schwachen Ingenieuren menun zu sagen, nur dami sistran, aber verklang. Ich wollt, das si ofste. Ich hab nie gemerkt, das si sich darauf trainiert, allen auf Süstegen. Als si sur VP of HR buffer der Word, feiert ich, als wer meine Genesig. Si at Präsenz in Meeting, beherrschten en Rom, und ich, Ningia, ich formen nicht in strategischen Partnerschaften. Sti Arbeit, aber enchaînant. Ich bot un certain dans liste aus dem nicht auf Kaltakis, Messen, Jag nach Lied, da nicht Joja werden wollten. Ich landet Vertrage, da in knappen Monaten da Gehaltsalingen sicherten, knüpft Besiingen, da der Vorstans pate als Grindlegen für un ser Waxtom beseknan Word. Aber ich macht kein gros aufben darum. Ich war nicht auf Magasin Panel oder in Forbes next sans vertretan. Das brocht ich nicht. Carina schon. S'il jept das Rampenlicht, den Aplo, da LinkedIn Repost, da si als Visionar und disruptiv besekneten. Ich war mi Frieden zufrieden. Si giert nach Flüss. Und irgendwo auf dem Wegert COF, un als Partner UCN, und begann, mich als Requisit zu betrachten. En Platz alter. En man intedem vorang. Wir zogen in en Reeno in Rosgat, als dai boni zu flissen begannen. Ich eriner mich an den ersten Abandor, als ich in der Küchstand, waren Luca Oben en Nickerchen macht, und si un Kam, in irem Silvermarken Fliss, ich finkelt von ener internemen souhaiten Präsentation, da si Gerard Joaltan hat. Wir boan etwa gros of, flüstert si und schlangir armuem mentai. Gemeinsam ich glaubt hier. Töricht. Den schon damal retten dairis begonnen. Si fragt nicht mehr, women meeting gelofan waren. Si verpasst zweimal pro wash das Abendessen für. Executive Strategy Calls Untersets lansam un gemeinsamen Kalender durchschieren egenant. Un Serge Sprach drifteten von persönlich zu beruflich untertan an ganz of. B8 der Arbeiter COF, mich en Usean, als wer ich hier manche.
Si Samisch en Wienen Vermögenswehr, Nützlich, Aber Amberlich. Ich hat mich zuor melden sollen. Ad die Reslen zien sollen, als ich die Kleinen Demütigungen bemerkt, das Mal, als sie menen Bericht worden nach Wixkraften korrigiert, anstatt zuarten, bis wir nach Oskamen, oder als sie vergas, mich in en wichtig Vertragsverhandlungen en Zubesien, obwohl der kein Männer gewesen war. Aber ich theate nicht. Ich sagt mir, et c'est vorübergehend. Das der Druck nach lassen wird. Das si sich daran erinnern wird, das wir im selben Team waren. Dies Meeting im Sitzungssaal bewi das Gegentei. Nachdem si dies Dokum über den Tisch geschoben hat, mis einer Eskelten forderannach Energiehaltskursung von 60% und der Androhung von Ersatz, spielt ich jeden Kompromiss noch einmal ab, den ich mal für sie entgangen war. Jedopfer, das jetzt fein soberlich inter ihrem Imperium begraben lag. Das war kein Moment der Fehlkommunikation. Das war, wer si geworden war. Und wer si wartet, das ich werden würde, nach Gibig, ersetzbar. Ich für an diesem Tag wiefern Gester Nachos, inclamert das Lankrad feste als nötig, der Geschmack der Demütigen im noch bitter in meinem Main. Unser Nachbarschaft Sazumakelo aus, zu polier für das, was ich fühlt, als wegert sich die Realita, dem Sturm in mir zu entsprechen. Ich für in die Enfahrt und das Enfach en Moment da, der Motor lief im Leerlauf, und beobachtet das sanft Leuchten unsere Wohnzimmerlamp, das durch die Jalousien filtert. Als ich entra, bot Luca auf dem Boden en Lego Version von etwa, das Osawi Silver Bureau. Sauf und Lachelt. Mama hat Josa, du warst in einem großen Meeting wusste nicht. Konnte nicht. Und dies Inschuld traf mich harte als alle, was si Josa hat. Karina war in der Küche und warmt etwa in der Mikrowelle auf. Sie dreht sich nicht sagt sie belofig. Als hat sie nicht versucht, men Karriere neuronisch standen zuvor öffentlich zu amputieren. Ich wollte schreien. En erklaren fordern. Aber stattdessen start ich auf ihren Rücken, auf die Jahr, wie sie sich solche sicher bewegt, als wer ihr Welt ein Berühr von dem Schaden, den sie in Männer hinterlassen hat. Du hast mich überfallen, sagt ich schließlich. Sie hält inne. Komm. Dann dreht sie sich die Arm verschränkt. War nicht persönlich. War en strategische Entscheidung du hast vor ihnen jetant, sagt ich mir leiser Stimme. Ihrem Personal, ken Family, antwortet sie kühl. Sie wissen nicht, dass wir verheiratet sind. Das müssen sie auch nicht, ich blinzelt. Du glaubst, das macht EBC, sie zuckt mit den Schultern. Ich habe Entscheidung getroffen. Jet nicht dich und daustiche. Ging nicht mich, nicht mehr. Nicht für ein Lange Zeit. Ich war befahre in einem Auto gewesen, das sie gerade auf en Clip zustört, und ich war zu loyal gewesen, aus zustegen. Ich ging nach oben, vorbei an Luca Zeichnungen, die an der anklepten, vorbei an unserem Hochzeitsfoto, das im noch schief am Fluramening. Ich stand lang in unserem Schlafzimmer und betrachtet das Leben, das wir aufgeboren. Das Leben, das sie zerbrach, en kalkuliert Entscheidung nach der anderen. In diese Nacht schlief ich nicht. Ich beobachtet, wie die Deck von Schatten zu Sonnenlicht wechselt, und spürt, wie sich die Schwer von etwa endgültigem in meinen Knochen festset. Ich war nicht mehr ruhig. Ich war wach. Am Morgen war ich nicht mehr der Mann, der frühe stillschweigen ihrer beschützt. Ich war der Mann, den sie unterschätzt hat. Und ich war erleid, darauf zu warten, dass sie sich daran erinnert, was wir aufgeboren. Ich würde etwa besser aufbauen. Und sie. Ich konnte diesen nicht offeren, immer wieder abzuspielen. Karina's Stimme, scharf, kalt, wie ein klein Joef menem naken. Diar, wie die anderen mich ansahen, als sie était athée, et nicht mi Mitleid, et nicht mi stiller erleichtern, dass sie nicht das Ziel waren. Das Klopfen ihr Stift nach dem Ultimatum. Disti im Rom, als ich sagt, ich brochte 24 Stunden. Und jetzt, allein in meinem Auto, saß ich mi abgesteltem Motor vor unserem Ausgepackt, die Finger im noch das Lenkrad inclamernt, als würde ich auf einen Fall warten. Das Aus war dunkel,
bis of das Klen Verandalicht, das Alpar Sökenden Flackert und Chatan of den Vorgarten Warf, Wigister, da über das Grashritten. Ich bewegt mich nicht. Ich start of die Windschutzscheb. Mein Spiegelbild verschwommen im Glas. Ich wusste nicht mehr, wenn ich sah. Ehemann. Vater. Angestelte. Zielscheb. Und jetzt will ich etwa ganz ander, et toi, dass ich set lange Zeit nicht mehr gefühlt hat, enfesselt. De mutigen aten seltsamer, dingeren zu waschen. Man hört auf, ausreden zu machen. Man hört auf, sich selbst zu belügen. Man sieht die Dinge klar. Schließlich stieg ich aus und ging lesen esos. Lucas schlief, Centur war Gerard so et Joffne, das Leuchten sen Nachtlicht durchschimmert. Ich hielt inne und spatina. War mi ener Zechnung in der enen an den geschlafen, waxmal stift l'agent verstre auf seinem Bett. Ich tralesen, löste das Papier vorsichtig aus seinen Fingern. War en Familien Zechnin, in der Mit, Carina Röcht, inserend, der Vorzwei Jaren gestorben war, links. Ich war nicht da. Nur ein Schmierfleck, WON an der Figur at 5 ans, mi enem unacht samen rosa domen vegradir. Vielei chatich zu viel frustug verpast. Zu viel spiel. Vielei chatich mich insicht bar gemacht. Oder vielei war ich so gemacht worden. Ich legte das Blatt auf seinen Nachttisch und ging in mein Büro immergeschoss. Die Wand waren immer noch mi kind de Nordnern, pitchdeck und angezeichnetan Organigrammen gesomt, aus der Zeit, als Silver nicht weiter als en Versuefeld Grub von Technik Optimisten war, die versuchten, Amazon zu übertreffen. Ich atteindran strategischen Arm von Grain auf Aufschbo. Kunden acquérir, en die sonst niemand erankam. Besiegen Gepfle, als waren sie Selbbrücken. Und jetzt? En Gehaltskursung von 60% für den Mann, der en Drittel de Wiederkehrenden Einsatz des Internemen entbracht. Loyalita waren Warung, da ich viel zu großzügig ausgegeben hat. Ich öffnet meinen Laptop. Das Organigramm des Internemen war immer noch in einem angeftetant von früher am Nachmittag Joffne. Mein Name, jetzt verbinden mi enem seltsamen ne Antitel. Sonderbe raté. Fühlt sich en wie en Jetarn Tabfindung. Ich start en vol minut darauf, bevor ich den Tab schloss. Dan öffnet ich einen neuen und tippt viewer Terrain, Cortonix System Carrière 7. Cortonix. Der Name hat immer wie en flustern in silver corridoren Jean. Insert opt concure. Elegante. Loté. BC financière. Siret un dremal versucht, mich abzuwerben. Ime mi besrem gehalt, besran titeln, schnellran auf stig chansen gelokt. Und ich hat mal abgele aus Loyalita, aus Prinzip, für Carina. Ni wieder. Ich ging ihr Carrière 7 und trief stad desen men Kontakt auf. Jared Ortega. Der Name bracht en flux von erinringen zurück. War vor enem jarze pratiquant in menem Team gewesen, frisch von der Uni mi meridin als Taktgefühl. Ich hat ien betre, iem bechbracht, wiman pitcht, on zu beteln, iem jose, wiman enen rom liest. Wir retten aus den Ogen vers Laurent, als vor 5 Jaren zu Cortonix ging. Jetzt war RVP of stratégique groß. Ich start noch enen moment lange auf seinen Namen. Men mo schwebt über Nachricht. Ich klickt. Jared. Lange nicht gesehen. Off, dir jet gut. Ich möchte toi wichtig besprechen. Bist du dieswoch für ein Kurs gesprach verfügbar, ich klickt auf Sanden, schloss den Tab und start in die Stid d'Inkelet. Minutans pate hörtig das Ping. Ich bot mich vor und öffnete. Markus. Verdammt. Ich hab gehofft, diese Tag würde kommen. Bist du morgen früh frei? Früh ich start auf die Nachricht. Mein Domain schwebt über der Tastatur. Zum ersten Mal set lange Zeit lächelt ich. Etwa echt, nicht en studier oder diplomatisch. Nen den ORT, antwortet ich. Wir enitan auf das Rosgad dîner. 6h30. Das war Jared. Früh. Frig. Fisi. Ich lant mich in meinem Stul zurück und atmet aus,
men Finger Kribelten Miener Enfindung, da ich set über enem jar nicht mehr gefühlt hat. Möglichke. Nicht auf Envage, Irgendouan Malar. Sondern jetzt. Als hat Gerard jemand das Fanste in enem Rom Joffney, in dem ich erstictoire. Den flur entlang urtig das je dampft klappern von Carina, da sich in der Küche bewegt, war scheilich irovernikt autoder enen irer nach Stoff smutimi older stilen Übersicht von je mandem Zubretet, der noch nie eros je forder worden war. Ich ging nicht zuier. Ich sagt kein Ohr. Ich fur menant Laptop erinte und ging nach oben, vorbei an den Foto an der Wand. Urlaub, presse vers les Jean, Lucas erster Geburtstag. Alle curatiert moment. Alle enfroren in der Zeit. In inserem Schlafzimmer war Carina schon im Bett, en Buch auf ihrem Schoss. Si auf, sagt aber nicht. Kert en fax ihrer Lektur zurück, als wär ich en Kleiderständer, et toi, das sie erinstean hat, aber nicht mehr bemerkt. Ich zog mich schwejan Schlüpfti en es Bett, on si überuren. Start an Deck, das spocht imenoch jejan men ripen. Sie fragt nicht nach dem Meeting. Sie fragt nicht, wie ich mich fühlt. Das Theate sini. Und morgen würde ich den Mann treffen, den sienst als nach Wixtal abjutant hat. Ich würde je mandem Jejunubersitzen, der sich daran erinnert, was ich jem bechbrachtat, nicht nur über geschafft, sondern auch über Loyalita und Durchhaltevermögen. Und ich würde mir anhören, was subietant hat, nicht aus Verzweiflung, sondern mi Absicht. Ich hat Silver allégé geben. Ich hat hier allégé geben. Jetstoir et an der Zeit, mir selbst et toi zurückzugeben. OFDR Andoranseit der Brück wartet en neues Kapitel. Und diesmal würde ich mi offnen aux gens in un géant. Das Rosgad dîner hat sich set menem letzten Besuch vor 5 Jaren nicht verandert. Dieselben Rissigen le der Bank, dieselb flackern le Ströcklam über der Tech und dieselb Kellnerin, Gloria, da sich bewegt, als hat hier der Laden schon l'enjeur, bevor der egentlich besitzer gemal enen miet vertrag interskrie benat. War dai arvon or. An dem dai le kamen, in der Routines überschwinden. Aber an diesem Morgen, bevor dai son och nur dai dache berührt, war ich nicht wegen der Routine hier. Ich war hier, en Kapitel zubinden und en neues zubeginan. Jared sas chonda, als ich kam, und grinst Mann, der Gerard enen l'autojuin je fin hat. Stand of, mich zu marmen. Marcus, sagt und klopft mir auf den Rücken. Ich schwör, ich hab mir diesen Moment öfter vorgestellt, als ich der Personalabteilung zugeben würde ich lascht les und lies mich auf den Platz im Jejunube 5. Ich sehe, Kortenix hat dir den Charme nicht jenement en ur polier, sagt dan winkt Gloria zu, onoch nur auf dies Peskart zu schoen. Kaffee für beid. Schwarz, richtig? Manche d'un gendern sich nie ich lant mich zurück, mustert ien en wenig. Hat zugle, 5 kiefer war scharfe, sans zug bc geschnitten, sen stim feste. Sa aus man, der andlich dai rom besas, in dai sich frühe geschlichen hat. Und doch la gimenoch dieseoch von fürchten senen aux gens, ou en mimir sprach, als ich der Typ, der jen aus senem ejenen chatan geholt hat. Vielei chatich das. Aber war ich nicht sein Mentor. Waren wir gleichberechtigt. Also, sagt ich und faltet menand, las un reden Jared verschwindet ken Zeit. Zogenen Manila ordne ero und schobien über den Tisch. Die Ironie entging mir nicht. Vorzweit agent at men fro dasselb jetant, midroungen, dainte jedem satz loertan. Aber diese ordne? Sumt vor Möglichkeiten. Senior Director of Strategic Gross, sagt 180 grains Jualt. 30% bonus potentiel. Vol social estingent. En entritz bonu, der dich verge sans last, das du gemal zum beraté de gradir urdest und, was noch wichtige ist, bet sich vor und sankt daistim, bringend dich in sech monatan of dai vepechin, vieleich weniger, enoch nur dai alft dene fruiran kunden dir folgt. Ich blinzelt. Das ist großzügig nein, antwortet Das ist überfällig ich öffnet den ordne. Sober je drückt bots schreiben, vergutinx paquet, je maltinx vri baringen, standard en stellinx formular.
Aber was mir jenes Ochfiel, war nicht das, was imordne war, sondern das, was nicht darin war. Ken Wettbewerbsverbos Klausel, sagt ich lot. Jared nicht. Wir brochen sie nicht. Du bist nicht nur ein Name OFNM le Banslauf. Du bist der Grain, warum geschafft Zustand kommen. Die Lot vertroin de hier und vertroin hat kein verfalls datum. Ich nicht en menem Kaffee und lies die Wort auf mich wirken. Ich meint in menem aktuellen Vertrag, stellt ich klar. Silver. Carina hat sie letzt Jahr entfernt lassen. Sagt, wird mir mehr Flexibilität geben oben au Jambro. Im Ernst, ich sag mein an die Hero, type durch par PDF und drettes UM. Seit 11. Kein Wettbewerbsverbo. Ken Kundenabwerbungsklausel. Ken IP Beschränkungen Jared Pfifles. Si dasht, du würdest nie joen. Si hat sich klopft auf den Tisch und grinst. Du weißt, dass sie trotzdem versuchen werden, dich durch den Dreck zusehen ich nicht. Solen si doch. Ich hab für dies Firma geblüte. Die Dateien, da ich aufgebo hab, das Vertroin, das ich gewonnen hab, die Kunden, da ich Intervertrag genommen habe das wird mir nicht geschenkt. Das wird mir nicht geschenkt, weil ich in die Markt engerate hab. Ich habe mir verdi. Und ich werd keinen Finger krumm machen, UMOch nurenen enzigen zustellen das wirst du auch nicht müssen, sagt Sie werden dich anrufen. Sie werden fragen, wo du bist. Sie werden folgen, weil sie wollen, nicht weil du darum bittest die Kellnerin bragt Interessen. Ich hat nicht einmal gemerkt, wie angrig ich war, bis mir der Geruch von Eiern und Toast in dein Nas stieg. Jared bis hinein und sagt dann auf den Ordne. Also? Bist du dabei? Ich antwortet nicht sofort. Ich nahm den Stift, den ordentlich neben das Paket geloat. Fühlt sich schwer in meiner Hand. Nicht nur wegen dem Metall, sondern wegen dem, was symbolisiert. Nicht rasch. Nicht ego. Sondern Selbstachtung. Nachdem ich in Carina Chatan begraben war, nachdem ich zuener Beckmanchage Figur in ihren strategischen Ambitionen gemacht worden war hier en Chance, zurück ines Licht zutretan. Ich interschrieb. Jared Obsen Cafetas. OFNN ne enfang OF die Freie, sagt ich. Dana kassen wir schwegen. Diar von stie, die nur zwischen Menschen existier, die schwer en moment verstehen. Als wir das Diner verließen, hat der E-Mail begonnen, zu werden, sanft orangefarbenes Treffenschnitten durch die Morgen d'Amrin. Ich stieg in mein Auto, den Ordne in der Hand, und saßenen l'engin momanda. Nicht weil ich ainsi war. Sondern weil ich mich fühlt. Schwerlo. Als hat sich die Anspannung, da ich die letzten 2 Jahre in meiner Brust getragen hat, endlich gelöst. Als ich nach Hause kam, war das hostil. Carina Auto war weg, früh Meeting, 15 Uhr. Sie fragt nicht, wo ich gewesen war, prüft nicht, ob ich letzt Nacht nach Hause gekommen war, schien sich nicht darum zu kümmern, dass wir seitdem Ascher Interhalt nicht mehr miteinander gesprochen retten. Ich ging in mein Büro, schloss die Tür und rief das Silver Mitarbeiterenbuch auf, das ich mit verfasst hat. War alle noch da, s'étant volé Richtlinien, Klauseln, Protokoll. Aber nicht davon galt mehr für mich. Ich war losgelöst. Trotzdem überflog ich meinen eigenen Arbeitsvertrag noch einmal, nur sicher zugegangen. Kein Wettbewerbsverbo. Ken Beschränkungen, wo ich als nächst arbeiten würde. Carina hat angenommen, ich würde bisom und loyal sein. Sie hat sich nie vorstellen können, dass ich das Rückgrat, exugen, geschwächt den Fluss, irgendwo starke zulanden. Sie hat Männlen gelöst, weil sie dacht, ich würde mich und sie nicht bewegen. Ihr Fehler. Ich drückte an diesem Abend mein Kündigungsschreiben aus. Direkt. Professionnel. Ken bitterke auf dem Papier, aber je desat strift vor Klaret. Morgen würde ich in ihr verglast Büro joen und dans selben en Trajan, den ich trug, als wir Silver seinem ersten Investor vorstelten. Schwarz. Frisch. Souverain. Und diesmal wär ich nicht der Genige,
der Emir Zustimin betelt. Ich wer der Genige, der das letzte Orat. Ich trug den en Zugmi Absicht. Schwarzwall. Mas Schneider. Der Genige, den ich set Jaren nicht mehr fast, aber ni über Ergebrachtat, ien weg Zugben. Der Genige, den ich trug, als Carina und ich Silver den Angel Investoren vorstelten, die ein als ersten Chance gaban. Damal at Simen und inter dem Konfranstich je altan und jed mal mal gedrückt, wenn si nerveux wird. Jetzt? Si wird mir nicht einmal über den Estich in die Ogensen. Die Ironie war groß. Ich richtet men Manschettenknopf im Spiegel, atmet tief durch und ging aus der Tür. Die Fahrt zu Silver war ruhig. Kein sich Lied fühlt sich richtig an, also lies ich die Stimme mir fahren. Ich kam dans selben Café vorbei, in dem Carina und ich frühe morgen einen Begel telten, sina mime die ober alft mi den zusätzlichen zusammen. Utsutage sprach si kom, bevor si ienes Fitnessstudio oder zu einem weiteren strategisches sprach aufbrach. Irgendwas wischen erges und titel nurtan wiroef, en team zu sein. Als ich das Gebot betra, nicht ich der Rezeption zu und für dan mi dem auf zugin die Führungstage. Meiners rast nicht. 15 Itern in Menan den. Nuren seltsam Rue, als wird ich in Berdigung joen, da ich bere betroerat. Die Turan öffneten sich und dauer si, inte der Glaswan ihr Büro, den Rücken Gerard, enen Stift in der Hand, en Dokum le Jean, als schuldet hier en Entschuldigung. Ich klopfte ihn mal. Si sauf, überrascht, mich zu sehen. Marcus, sagt si aus Drüxlo, ich dacht, du nimmst dir den Tag frei ich bin hier, en Entschädigung zu treffen, antwortet ich, traen und schloss die Tür ante mir. Si de tête, on auf Systeen. Nur zu ich legt das Kündigungsschreiben auf ihren Schreibtisch. Ken Praambel. Ken Entschuldigung. Nur die waret in 12 Punkt Kalibri. Si griff nicht danach. Start enuran, als könnte explodieren. Dan nant si sich in ihrem Stuhl zurück, die Arm verschrankten sich langsam. Du magst einen Fehler, sagt sie. Nein, antwortet ich. Ich treffe einmal en Zucken lagante ihren Ogen. Überraschung vielleicht. Oder etwa, das Irritation anhält. Si war nicht gewohnt, eros je forder zu werden, besonde nicht von mir. Du geste von wir sind jaren weg, sagt sie. Ich nickt. Wir sind jar, in donnant ich diese Firma Millionen en gebraktab. Wir sind jar, in donnant ich loyal je blieben bin, ochwen et mich seit mi menem son gekostet, mich menan Frieden gekostet hier tonfal urdarte. Du wirst in diesem Markt ken an der Stelle auf denem Niveau finden. Nicht mi denen Gehaltsvorstellungen. Nicht beui diese Wirtschaftslage lachelt dan. Nur en wenig. Tatsächlich hab ich schon en das lies si blinzeln. Nur für en Sekund. Die Fassade zerbrach. W.O., Cortonix, sagt ich. Ruhig. Direkt. Und dauer der Moment, in dem si die Kontrolle vers l'or. Ihr Körper versteft sich. Ihr Finger krallten sich in den Rand des Schreibtisch, als hielt sie sich am Boden interieur fest. Cortonix, wiederholt sie, als wer der Name selbsten vera. Si haben mir geboten, was ich wer bin. Was ich hier at wer Saint-Solen ihr Stim sank. Du weißt schon, das wir klagen werden ich griff in men le dermap und legte das Cortonix angebot schreiben neben men Kündigung. Kein Wettbewerbsverbo. Kein IP-Konflikt. Kein Kundenabwerbung. Du hast vergessen, die en Person zu schützen, wonder du Dash-Test, si wir ni joen disti war schwer. Si blattert durch den Cortonix Vertrag, irogen überflogen die Bedingungen. Ich beobachtet, wie sich ihr Lippen zu einer dünnen Linie versogen. Die Frau, die einst sagt, wir sind ein großartiges Team, berechnet jetzt Geno, wie sie einen Partner verloren hat, persönlich und beruflich. Ich hab das Wettbewerbsverbo entfernt, dir zum Wachsen zu geben, sagt sie angespannt. Nein, antwortet ich. Du hast es entfernt, weil du das Test, ich würde nie benutzen hier Kieferspan sichern. Ich war bisom aus ersten loyal, für ich fort. Ich hab angebot aus geschlagen. Sas in den Meeting, in donnant ich insist baroir.
Ab mich zurückgehalten, Dami du Glanzen Contest. Ich wollte nie das Gesicht sein. Aber als du mich worden em Team, inserem Team, jedmutiast, hast du etwas deutlich gemacht. Ich jure hier nicht mehr. Und ich bin leid, so zutin, als ob System schließlich auf, als wir die hier helfen, Autoritas zurückzugewinnen. Das wir inserem Ruf Schaden nein, sagt ich. Et wir denem Schaden einen Moment lang standen wir schwejanda. Zwei Menschen, die einst Satan seit etwa aufgeboren, jetzt auf und jetzt setan en kriege, den keiner von ein Lothar klarat. Der Rom fühlt sich kaltean, als ich ihn in erinrat. Cliniché. Weniger inser. Ich hab dies firma aufgebo, sagt Siles. Ich hoch, antwortet ich. Und jetzt bo ich etwa an der of elagen endgültige in der Ar, où ich sagt. Hier ma öffnet sich leit, schloss sich dann wieder. Ich konnt sagen, das simmer sagen wollt, aber ich habe nicht mehr, was das, was bereserbrochen war, un géchéant machin kont. Ich dreht mich zu joen. Marcus Siriev, Gerard als ich die Tür erect. Ich jeltine, die an daem Knopf. Warum jetzt, fragt sie. Ihr Stimm war nicht mehr fordernd. Sie war etwa, das menschliche Klang. Ich blickte zurück zu ihr. Die Frau, die frühe barfuß in inserem Wonsimer tanzt, die einst ihr Traum en Kragen flüstert, die frühe en globt. Wie ich gestern, sagt ich, je merkt hab, dass ich zu l'ange loyal zu je mandem war, der auf jurat, loyal zu mir zu sein dan öffnet ich die Tür und traino. Als ich mein Büro erect, hat sich die Nachricht bereof dem Flur verbrete. Devin von der Rechtsabteilung warf mir einen Langen, un durchschaubarer Blick zu. Maria von der Finanzabteilung stand neben der Kaffeemaschine, die au Jean glasig. Ich nickte ihr zu. Sie lächelt schwach und formt mit den Lippen dank. Ich packte men Saken schwejan en. En paar ordné. Die Waxmalstift sich nun men son von einem Raumschiff. En Cafetas mit der Aufschrift Mag die Arbeit. Das Joramt Bild von Carina und mir bei der Galaletzt Jahr lies ich in der Schublade. Das war kein Erinnerung, da ich mehr brocht. Die Personalabteilung meldet sich, bevor ich joen konnte. Wir werden ihre Streetsdokument koordinieren, yes in der E-Mail. Bit warten sie, bis die sichere si je mas protocol beglete sichere. Nach allem, was ich jetan hat, nach allem, was ich gegeben hat. So endete. Wie en Bedrohung. Wie en Belastung. Ich wartet. Ruhig. Un jachte. Ich wollt ken zen. Ich brocht ken. Der Sicherheitsmann war öffentlich, fast entschuldigant. Nur Protokoll, monsieur. Ellison, murmelte er. Ich nickt. Natürlich als wir durch den Korridor gingeant, spürt ich Blick auf mir. Kollegen, die versuchten, beschäftigt aus Museum. Bildschirm, die mi vorgetochter Arbeit flackerten. Niemand sprach. Aber als zu. Und dann traichen letzt mal durch die Glasturen von Silver. Ken Enkendigung. Kein Applaus. Nur les auf Fliesen und en Winstos, als die Türen an mir zu fielen. Aber ich blickte nicht zurück. Nicht en sich mal. Die Luft vor Silver gebot war anders. Nicht nurkulär, sondern frayé, wie die Arvon brise, die enem sagt, das man Gerard enem Feuerant kommen und überlebt hat. Ich stand en par ce qu'un den lange als nötig auf den Stufen, jeld die Kiste mi menant saken in enem arm, den inslag mi mener kindigums bestatigung imandran. E war seltsam, wie leit sich alle en fult. Nach vierzen jaren loyalita wartet ich das Gewicht de Bedoern, den Zug der Nostalgie. Stad des Sens spürt ich nicht als Klaret. Devin von der Rechtsabteilung hat mir en stand zuvor en enzelig slak Nachricht geschickt, wist du en Stilostig Strategie, ich lant onze Gernabe. Ich brocht ken fanfare, aber ich würd auch nicht wie je m'en, der bem stellen von Büromaterial erwischt würd, durch die Interturschleichen. Ich wollt, das sie mich joen sahen, das sie die aus Wirkingen spürten. Maria von der Finanzabteilung hat joen. Sie sagt nicht viel, umarmt mich nur fest und flüstert, sie hatte nicht so machen müssen, sie meint Carina.
Je DTAT das. Siretten Gesen, Wisi ihr Karten aus gespielt, ihr Macht in diesem Konferenzraum aus Juptat nicht wie en Führungskraft, sondern wie en Tyrannin, da ihr Territorium markiert. Und jetzt, da ich weguar, urden sisinoch geno e beobactan und darauf warten, als nächst dran wird. Die Sicherheitsbegleitung war nicht einmal notwendig, aber das Protokoll verlangte. Für les temps d'Angestelt, beautensi. Was si maintenant, war, für die Junigen, de abgange dem an der Gebnischa de temps. Der Wachmann jingles neben Mirror, da Jojanach vorn gerichte. Als wir den auf Zugerechten, drückte den Knopf und Trasurück. Ich war fiem en Blick zu. Haben si den Kurseren Jesojan, fragt ich. Lachelt halb. Sie sind nicht der erste Manager, den ich hinaus begleite hab, Monsieur Ellison, aber sie sind der erst, der mir obenem Kopf gegangen ist das schätzt ich mehr, als ich gedacht hat. Als sich die Türen zum Foyer öffneten, traich inenen je dampften Rom. Enfant d'amen yelten mitan im Telefona inne. Praktikantant attend so, als würden sie durch Schimmel scrollen, da sie nicht lassen. Ich ging über die Marmorböden, da ich früh in den Enfantstagen mitgeputzt hat, als wir ein Ken Reinigungskraft lesten content, damal, als Carina und ich einen Schreibtisch und en Siegen tromtelten. Jetzt hat sie ein ganzes Büro, und ich hat das en sich, was sie nicht zurückfordern konnt, menon amen, menon wer und das vertroanged kunden, mit dem ich gemal jarbete hat. Ich verlies das Gebot in die Nachmittagson, schob die Kistoef den Befahrersitzmen men Auto und saß en ganz way mi abgesteltem Motorda. Ken Anruf. Ken E-Mail. Nurstil. Dan, fast wie am Schnürchen, le stet mein Telefon wef. Zuerst et Sonia Ader vont tel trick solution, et Marcus, Gérard Jeur. Ou un geste du, Dan Marcus Doyle von Grewell International, Sagmir, das du in der Branche blebst. Wir wollen reden en par minutans pate Helen Winters. Dieselb Kundin, da jenst sagt, si wird nimigement andrem al silver arbetan. Wen du geste, uberdan qui chinser position. La cymbald verbinden ich at nicht gepitcht. At nicht ein Malange de thé. Und doch waren sie hier, riffenan, schrieben SMS, fragten, wo ein ich gegangen war. Den jing nicht die Firma. Das ateni. Si koften mich. Mein urteis vermejan. Men beziehung. Dijar, da ich dami verbrachtat, hier geschafft von inan und tosen kenanzulernan. Carina hat das nie verstanden. Si dacht, Menschen könnten wis allangement werden. Das Loyalita in Vertrag fast werden könnt. Aber echt Loyalita wir nicht aufgeschrieben. Si wir verdi. Ich antwortet jedem miener en faschen Nachricht, wir reden am Montag. Ich habe toi mit Sutelan dan öffnet ich en frisch Notizbuch. Schrieb drei Wörter oben auf die Seite, Kortenix. Tag 1. En diesem Abanka mich vor Luca Nachos. Hat Fußballtraining. Und Carina hat sich freiwillig gemelde, jen abzuholen, wahrscheinlich die Optik zumildern. En Bild ausliche en et zumalen, das set Monaten nicht mehr existiert. Ich saß am Küchentisch, die Kiste neben mir, und nahm ein Foto von oben hero. Ich und Luca in einem Park vor zwei Jahren. Jelten am Stiel, Saint-Main blau Geffard, sen andin mener. Das hat ich vergessen. Carina hat es aufgenommen. Ich erinnert mich, wisi ein damal ange lachat, aufrichtig. Ich fragt mich, wo ein dies froh verschwunden war. Die Garagentur öffnet sich. Ich hört das Auto fahren, das veratrich geroch von Luca, der sen stolen aus Zoo, bevor Uberos urturkam. En moments patestürmte Erin, attends-lo. Dad, hast du mein Torgesen, noch nicht, sagt ich und stand auf. Aber du kannst mir sehen. Ich bin frusios. Sen aux gens le stetan auf. Du bist nicht so frusios das werd ich jetzt sein rantlos, senen bolzuolen, und ich dreht mich gerad als Carina kam. Si samud aus. Nicht erschöpft, nur auf dies doeraft oisos gelo, ihr folg manchmal einen Menschen prajan kann. Ihr Blick fiel auf die Kiste auf dem Tisch. Also jeste le dit, sagt sie. Das jeste si nicht.
Si werden dich verfolgen. Ich hab nicht mitgenommen, was nicht mir gehört. Ken Kunden abgeworben. Ken Dokument. Du hast den Firma auf Rogel aufgebo. Ich hab al befolgt, si söfst und land sich an die Küchenthek. Ich hat. Te nicht gedacht, dass du etat saklicht un wurdest ich weiß erst lan schweigen zwischen, nur interbrochen von dem Geroch, wie Luca den Bol gegant die Wonsimerwantra und Tuber den abpralelacht. Ich wollt dich nie verletzen, sagt sich schließlich. Ich sayer in die Ogen. Du müsstest nicht wollen. Du müsstest nur aufhören, mich zu sehen. Das war der Moment, in dem ein beiden ankam, dass der Schaden nicht in einer öffentlichen Beleidigung oder einer Gehaltskursum lag. Hat schon lange vorher begonnen, in Olden leisen entschädigen. Der Absetzung. Den Zurückweisungen. Dem Fällen von Freundlichkeit, als die Macht kam. Ich hoffe, du findest, wonach du suchst, sagt ich mich gleichmäßig estime. Si nicht einmal und ging an mir vorbei ins Wohnzimmer. Ich folgt dir nicht. Spate am nachdem Luca en geschlafen war, schrieb ich Jared en E-Mail, alvie kunden haben sich gemelde. Nicht weil ich gefragt. Weil si gesen haben, was du gesen hast antwortet 5 Minuten spate, dan fangen wir en rund das taten wir. Der Montagmorgen traf wie en Startschussen. Ken Zeit für Nervosita, ken Zeit für Nostalgie. Ich saß en meinem neuen Schreibtisch, schlank, minimalistisch, modern, mienem frischen Notizblock, ener wollen tas schwarzen Kaffee und ener festan entschlossenet, da ich set Jaren nicht mehr gespurat. Ich glitt nicht en fac so in Kortonixina. Ich führt. Jared hat von der Minute en klar gemacht, als ich unterschrieb, wir stellen dich nicht en, dami du dich en past. Wir boen en ne spur für dich, dies pur begann jetzt. UM8. 03 Klingelt mein Postingant. Betreff, Nachfrage. Marcus, abgerat die Nachrichten gehört. Wenn du für ein Gespräch offen bist, würde ich mich gern mit dir austauschen. Wir haben im dritten Quartal etwa Flexibilität, und ich hab den Insichten im geschätzt Sonja Dare, Teltrick Solution. Sonja war alt schul, scharf wie ein klein und doppelt so inversonlich, wenn man hier in die Kere kam. Sie bewegt sich nie leicht fertig. Die Tatsache, dass sie die erst war, die sich meldet, war kein Zufall. War ein Signal. 8h17 at ich zwei weiter E-Mail im Postingant, von Marcus Doyle von Grewell und Fiona Lassie von Enduratec. Keiner von ihnen fragt direkt, ob ich sie abgeworben hat. Dafür waren sie zuklevé. Stad desen la scène sich die Nachrichten wie en la dingan, W hollandeste du. Wir brochant vieleichenen ne en sat las mich 800, WO du bist. Jedwar war implausible le nung gekledet, je desat sum dvor intéressé. Und ich hat kenan en zigen en ruf jetati. Das war die Sach, die Carina Niverstan. Geschäfts besiegen basiran nicht auf rabattant oder Gimmick. Si basiran auf Vertroin. Vertroin, das auf les Wes verdi wir. Termine en alten, und darum je betans u werden, lange bleben, UMNN kunden durch Integrationsproblems u furen, sich an den Namen der Tochter en kunden erinnernen, wenn es sonst niemand hatte. Vertroin lebt in den kleinen Details. Und jetzt, als sich die Nachricht von meinem Wegang in der Branche verbreitet, erledigt das Vertroin die Arbeit für mich. Ich behielt mich nicht mit der Antwort. Ich verbrachte den Vormittag damit, Kortonix kein den Portfolios überprüfen, nach Luken, verpasten Chanson, berechant, in donnant wir Silver übertreffen content. War nicht schwer, si zu finden. Silver war aufgeblage worden, zu viel Mittler Manager, zu viel Prozess, die den Schwung erstigten. Ich wusste, wie ich geholfen hat, si auf zu boen. Aber Kortonix war schlank, schnell und bereit, sich zu bewegen. UM11. 20 tra Jared in mein Büro, en grinsen brettet sich bere auf seinem Gesichtsaus. Lass mich raten, sagt Si ruffant si krezen, corrigiert ich und tippt auf meinen Postingant. Si werden bifretag en rufen si werden et en rufen, sagt und zogenen stulérant. Sonia ist naxt wash mimir au FNM panel. Si at Geoffra, obewir un vorer au FNM café treffen kenan.
Ich ken si set acht jaren. Si ist ken café trincrin. Ich nicht, war aber nicht überrascht. Das war ken arrogance, et war das lansam entfaltant une ausweichliche conséquenzen. Silver dacht, inen jeurtant dies content. Was si besassant, war zugang. Was si chat, war loyalita. Und die konnte man nicht zurückkaufen. Jared schob en papier auf menan schreibtisch. Liste der Schlüsselkinden, die wir jenes visienemen wollen. Die meisten von ihnen sind Kunden, mi donnant du Irgendoine zutin attest, Oshwen nur indirect. Chaud et dirant. Du kennst si baissé als wir ich überflog die Liste Hoteltrick, Grewell, Norquin, Zilean und Dreander, BUI de Rennes en Furin ich in den majrant agent Jolfan hat, als Silver noch brainstorming sitzungen en Klaptischen abielt. Ich erkan die Namen. Ich erinert mich an die siège. Und ich erinert mich daran, où ich niedergenig war, der auf das Podium engeladen wurde, wenn die Geschaft abgeschlossen waren. Oui aggressiv Joen wir vor, fragt ich. Sagt du Emir, sagt Jared. Wir stellen nicht. Wir sind einfach offen. Wenn sie kommen, fangen wir sie auf. Ken email. Ken pitch. Ken erster Kontakt. Lassen fag den manutan wir ken und wir tebere. 12h03 kam der ersten Ruf. Mein Telefon sumt. Hélène Winters. Diesel Belen, Daimir en stienes Gesicht Josaat, ich wechsel ken ambiete. Ich mach kein Drama. Die Frau, die Carina enst je betan hat, Michaus enem zum Ruf zu entfernen, vei si der Menounoir, Führungskraft sollten 800, one man sich les zurückzi. Ich nam abe. Hélène, sagt ich. Marcus, antwortet si, hier ton cul, aber ne girig. Bist du schon Irgendois Jolandais, das bin ich. Kortonix J.A. Dawar en pause. J.A. Gut. Ich aboef en grain je warte en grain. Das war ich je worden, en grain, ne zu bewerten, ne zu überdenken, ne aus zurichten. Wir sprachen 6 minuten lang si stelt fragans u Kortonix Fahrplan, Stabilita, Ethik. Ich antwortet klar, ehrlich, on versus, hier etwas überkaufen. Als wir reflektan, drant ich nicht. Ich act nicht nach. Das brocht ich nicht. 14h12 folgt Marcus Doyle. 16h47 at ich sech termine im Kalende, allange fra, keiner von mir initiiert. Ich lant mich in meinem Stuhl zurück und beobachtet das sanft Glühen des Sonnenuntergang, das sich über die Skyline von Kortonix erstreckt en Büro en Spannung, on Urteil, on Stilen Kriegsti. Als Carina jena bolt, hielt sie in der Turine. Du bist frusuose, sagt sie. Ich arbeit Irgendois, WOs gleich geschätzt wir, sagt ich, on von der Zeichnung auf Süßen, die Luca an den Kühlschrank geklebt hat. Sie antwortet nicht. Als sie Jean, dreht sich Luca und flüstert, können wir ein Mittwoch wieder treffen, verlas dich drauf, sagt ich. Ich schloss die Tür und stand en langen Moment das hostil, das Abendlicht sanft und nachsichtig. Ich hat jar d'ami verbracht zu danken, das sig darin bestan, die oberans zu behalten, loyal zu bleiben, darauf zu warten, anerkannt zu werden. Aber echte sig. War, wenn sich die Leute daran erinnerten, wer du warst, wenn du nicht mehr im Raum warst. Und sie erinnerten sich jetzt. War en Donnerstagabend. Spat. Luca war Gerard ins Bett gegangen, und ich hatten letzte Serie von E-Mail bintworte, les Wellen von der Waxanden flu von Kunden wechseln. Die Allans sprachen für sich. Die wöchentlichen Wachstumsmetriken von Kortonix begannen, Silver verlust wieder zu spiegeln. Sogar Jared, normalerweise ruhig und gelassen, begann en Ausdruck zu tragen, den ich zuvor noch nicht gesehen hat, G. Die von G, die Anste, wenn Jarlange warten andlich Frücht zu tragen bejan. Ich hat Gerard mein Telefon weggelegt, als klingelt en un bekannt Nummer, lokal vorwal. Ich start en sekund auf den Bildschirm, bevor ich abnahm. Marcus Ellison, sagt ich. GAB en pause. Dan, Marcus. Hier ist Arland Royce. Der CEO von Silver System. Ich stand auf, ohne zu merken,
en anstützt sich auf den Rand der Kücheninsel. Ich hat sen Stim set Monatan nicht mehr gehört. Selbst als ich noch bei der Firma war, gehört Arland zu diesen einmal im Quartal auf Tochen Führungskraften, da in sichtbar waren, wenn Kamera oder Krisen da waren. Enchaînant war das Bed. Gutan aban, Arland, sagt ich gleichmäßig. Ab nicht erwarte, von ihnen zuhören. Ich möchte von man zu man mi ihnen sprechen, begann Saint-on diplomatisch, kontrollier. Ich konnt praktisch die Rechtsabteilung ATIM sitzen hören, die schweigen nicht. In Ordnung, antwortet ich und ging zum Wonzimmerfenster. Ich höre 10 Situation mi irem wegang, si eskalier mehr, als wir erwarte retten ich hab nicht eskalier, das meint ich nicht, rospert sich. Si haben im Lauf der Jahr stark besingen auf Jebo, und das erkennen wir. Aber die Kunden wechsel, die wir in letzter Zeit gesehen haben, sind das Ergebnis von Vertrauen ich interbrakien. Vertrauen, das ihr Personaltrain öffentlich zerstörten ließen schwiegenen Moment. Dann für abgemessen vor, möchten ihnen en überarbeitet Paket anbieten. Neuer Titel. Senior Partner. Agent Capital. Vol wieder instellen. Wir können ein Geschehen machen, was Geschehen ist ich lasst fast. Nicht aus Respektlosigkeit, sondern aus Engloben. Der Mann, der einst in einem Sitzungssaal gesagt, ich se grind le Jean, aber nicht unersetzlich, wollt jetzt umkehren, weil endlich verstanden hat, das grind le Jean nicht unsichtbar bedeutet. Bedeutet wesentlich. Sie sind zu spät, sagt ich. Danken Sie an Ihre Familie, sagt les. Ich blickte den Flur entlang, wo Luca nicht Licht hinter dem Türrahmen leuchtet. Das hab ich, antwortet ich. Ich dacht en meinen Sohn, der fragt, warum sen mute mich vor dem Gesanten Personal engeschrien hat. Ich dacht an die Morgen, en donnant mich vor Sonnenaufgang und nach en Bruch der Dinkelet zurückkommen sa. Ich dacht daran, offert, mich in Familien portras zu segnen, weil ich ime der Arbeit war. Marcus. Ich hab Silver allégé geben, für ich fort. Ich hab abtelingen von grain auf Jebo. Kunden haltan, als ihr System versagten. Vertrage Jolt, die Carina jesant a cher instructurieren bezahlt haben. Und als ich Word brocht, nur Word, haben sie mir schweigen geschenkt. Bis die Allans anken wir haben nicht gemerkt, war ihnen egal, sagt ich jetzt scharfe. Und jetzt, der Markt reagir, bin ich plötzlich wieder wertvoll? So funktioniert das nicht. GAB en Lange am anderen Ende. Dann schließlich, gibt irgend etwas, das wir sagen können, das wieder gut zu machen, ich blickt aus dem Fenster und beobachtet, wie die Straßenlaternen über den Bürgersteig flackerten. Ich dacht an den Frieden, den ich jeden Tag beim Betreten von Kortonix gespurat. Den Respekt in Jared Steam, wenn nach meiner Menung fragt. Diar und Wes, wie mein Kalender endlich Platz für meinen Sonat. Ich dacht an die Meeting, da ich allein in diese Woche gehabt hat. Sie ben Kunden berei im Übergang. Wetter prüften Angebot. Das Team, das ich betreut. Löt, da mich nicht als Relikt, sondern als Führungskraft sah. Und ich dacht an Carina, da sich kein sich mal gemeldet hat. Nicht sich zu entschuldigen. Nicht etwas zu erklären. Nicht einmal zu streiten. Sie können nicht wieder gut machen, sagt ich. Weil sie es haben kommen lassen. Und das Schlimmste ist, sie verstehen wahrscheinlich immer noch nicht, was sie ihr Anstand haben lassen. Sie haben keinen Namen verloren. Sie haben die en Person verloren, die nie das Rampenlicht gebeton hat, aber ihr Mark zusammen gehalten hat, als alle an der Zerbrach en weiter pose. Aber dies hat gewischt. Ich verste, sagte schließlich. Nein, Arland. Das ist das Problem. Das haben sie nie ich beendet den Anruf. Ich stand da in der Stie, da ist die mich herum, die endgültige dies gesprach klang lotte als alle, was gesagt. Ich war nicht wütend. Nicht mehr. Diese Tei war vor verbrannt. Was ich jetzt fühlt, war etwas anderes. Starkeres. Absolut. In diese Nacht ging ich in Luca Zimmer.
War Alboach, Zusamangerolt in enem unor dans l'ichange wir von laken, Saint-Main leit Joffney. Ich setzt mich an den Betran und Strich iem Durchar. Du wirst mich nicht mehr bitan müssen, Zuos Saint, flüstert ich. Ich bin schon hier am nächsten Morgen öffnet ich mein E-Mail und tipp den letzten Nachricht an Jared. Jared. Betreff, vols usage. Arland attange Ruffen. Attalé ange botan. Ich hab abgelö. Las un Wettermachen Jared antwortet 2 minuten spaté, dan ist et zeit, dies din waxen zulassen. Volkraft voro und das tatan wir. Zwei monat waren vergangen. Die Skyline vor menem Kortonix bureau chimère timspatan morgen licht, die glaspanel benach barte turmoirfen reflexionen of menan schreptisch. Ich Gerard enen en ruf migrewell international binde, inserdrite erfolgreche Übergang in Sechwochan. Als men assistantin les andas glaklopft, Marcus, et ist en besucheda. Siat kenan termin, aber si sagt, si urden si en wollen ich brocht nicht suffragant, wer. Ich stand of, richtet den armel menem dund jing zom enfant brech. Und dawarsi, Karina. Si wirkt kleiner, als ich si nerinran hat. Nicht körperlich, aber in ihrer Präsenz. Distal arten Kantan, die sienst wie en Rüstentrug, waren Stumpfer, und das selbstbewusst eben ihr Kinn war jetzt von zurückhaltung je pra. Ihr Blazer war frisch. Ihr absat so scharf wie ime, aber elagen les in der Ar, wie si ihr antasch en ihren Körper drückt, als könnt si vor dem schützen, dem si sich stellen müsst. Si la schelt nicht. Ich auch nicht. Marcus, sagt si mi abjumesnestim. Karina ich hat geoft, wir könnten reden. Priva ich nicht einmal, dret mich und führt sie in mein Büro. Die Tür klickt ein jenes Schloss und Schloss en stien, die dik war von allem, was wir set monatan nicht arrêten. Sie blickt sich im Romuem, elegant, warmtönig, geschmack voll modern. En wan aus bodantifen fanstern tocht den Rom in natürlich Licht, und tinte menem Schreibtisch glanzt das Kortonix Logo auf mat schwarzem Grain. Das ist schön, sagt sie und zwang sich zu etwa, das Flisch klang. Serdu. Ich setzt mich ante menan Schreibtisch und de tête hieran, auf dem Stuhl mir genübe Platz unemen. Si teate und faltet iran duber irem knie. Hier blick ich zum Namensschild auf menem Schreibtisch, Marcus Ellison, Vice-Président, Global Client Partnerships. Hier Kiefer span sichant. Du hast den Alben markt Jean mich aufgebracht, sagt sie und übersprandei praambel. Nein, sagt ich ruhig. Das hast du selbst getan, als du denan eman vornachwixkraften zur Show gestellt hast. Ich bin nur gegangen ich hab men Arbeit gemacht du hast en Vorstellung gegeben, sagt ich. Du hast nicht nur mein Gehalt gekürzt. Du hast versucht, mich zu demütigen. Und du hast dafür gesorgt, dass sie algesen haben si rutscht auf ihrem Stühlen unter. Ich hat nicht gedacht, dass es so ausarten würde dass ist die Sach, Corinna. Du hast überhaupt nicht nachgedacht. Du dachtest, ich würde nehmen, oui ich aimé jetan hab. Les. Mi en mu. Du hast vergessen, dass ich Silver Rückgrauf gebo hab, waren du Nachsicht barke hast ich hab mir den Arbeit nie zuejan gemacht, nein, aber du hast si auch nie geteit si blickt en moment auf ihr und sammelt sich. Du warst immer konsequent. Vorhersebar und du brochtest das. Bis du nicht mehr brochtest wieder stil. Si samichant, der scharf Ausdruck in ihrem Gesicht wurde etwa wesche. Ich bin comment, wie ich verstehen wollt, sagt sie. Warum du alle aufgegeben hast? Die Firma. Alle ich bot mich vor und legt mein Arm auf den Schreibtisch. Ich hab nicht aufgegeben, Corinna. Ich hab nur aufgehört, d'un fest zu halten, die mich bereserbrachen si blinzelt. Ich hab für ein gekämpft, für ich vor. Für die Firma. Für jed Meeting. Jeden Deal. Jedes Pat nacht, die ich hab gedeckt hab, waren du aufgestiegen bist. Bequem. Und du, Irgendwo auf dem Weg, hast aufgehört, mich als Partner zu sehen. Ich wurde bequem. Intergrain. Ersetzbar ich stand interdruck, sagt Siles. Das standen viral.
Aber Druck offenbar den Charakter. Und dene kam kalt rube hier Blick und der zum Fanste. Liebst du, was du jetzt tust, ich so gert nicht. Das tu ich si nicht einmal, als wüsst si die Antwort bere. Und Luca? Fragt sie. Sieht mich jetzt, sagt ich. Ich bin süß. Ich trainier Saint-Im. Segnet mich wieder in sen bilde das traf si arte als aleander, was ich josaat. Weißt du, was mich letzt was je fraat, fügt ich hinzu. Warum hat Mama nie geklatscht, als du heim Karrieretag auf die Bühne kamst, ich wüsste nicht einmal, das bemerkt hat. Aber tate. Hier man öffnet sich leit, schloss sich dann wieder. Ken Verteidigung. Ken Erklaring. Du hast recht, sagt sie schließlich. Ich hab aufgehört, dich zu sehen. Irgendwo zwischen meinem Erges und meiner Kontrolle hab ich einfach genommen, du würdest nie joen. Und ich hab mir engerode, das macht mich stark et dich blind je macht sie nicht. Langsam. Dann stand sie auf. Nein. Du hast den Standpunkt klar gemacht, ich stand au auf. Ich hab dich nicht hierer gebeten, ich weiß, sagt sie. Aber ich müsste selbst sehen. Was aus dir geworden ist, als du aufgehört, in meinem Chatten zu stehen où ir sahen einen langen moment lang in die Augen. D'avoir kein Hass. Kein Gift. Nur ein Gejan settig verstand nie, das etwas un Gegangen war, und war nicht vorübergehend. Du warst immer für mehr bestimmt, flüstert sie. Ich trat zurück. Du wolltest nur nicht, dass ich hab sie atmet zitrig und ging zur Tür. Als ihr an den Knopf berührt, dreht sie sich noch einmal Auf Wiedersehen, Markus auf Wiedersehen, Carina si gingonen Terror. Die Tür klickt ein ins Schloss. Ich setzte mich wieder an, die legt sich mich. Aber die schmerzt nicht. Sie fühlt sich nicht wie ein Leerean. Sie fühlt sich verdian. Friedlich. Richtig. Und draußen bewegt sich die Stadt weiter, geschafft warteten, Kunden riefen, men zu kämpft war weiß. Sie war in mein Büro gekommen und dacht, ich würde vielleicht zurückblicken. Aber ich blickte bereits vorn. En ganz Jahr war vergangen. 12 Monat, set ich mi energist in den Anden und menem Ruf intakt aus Silver System eros gegangen war. 12 Monat, set Carinas Team durch diesen verglasten Romalt und in internemens Sprach verpackt Drohungo Sprach. Und jetzt, als ich im Kopf en Breton Walnus konfrontisch in Kortonix op sitz in der in Anstad saß, wurde mir etwa klar, ich hat kein sich mal zurückgeblickt. Nicht aus Tourette. Aus Frieden. Endgültig allant aus Q2, sagt J. Arrête und schob mir en ordne über den Tisch. Wir liegen 27% über dem Vorjar. Das schließt Teltrick Konto, Grewell, Xilen und jetzt Enduratec mien ich öffnet den ordne und lies dies allant für sich sprechen. Je deneim in diesem Bericht waren den Silverkant gewesen. Jet geschafft waren, das ich entweder initiier, jet fleoder jorete hat, alsander et vermas retten. Aber ich hat kennen en zigen abgeworben. Das hat ich nicht nötig. Vertroen ist Schwerkraft. Esit die richtigen le zuenem, sobald die Masque vont den Enfalt, auf die si d'achetant, sich verlassant zu können. Marial était jetzt un ser partner analysé abtelin. Devint furent un ser compliant Steam. Beid waren mir von Silver je foll. Nicht mi bitterke, sondern mi entschlossenet. 600, was ich ertragen hat. 600, was Carina jetant hat. Und als die je le gene kam, et toi en der auf Zuboin, et toi et ich und les machtige, ze gerten si nicht. Kortonix hat nicht nur Kunden gewonnen. Hat Kultur gewonnen. Ich schloss den Ordne. Last un Wettermachen. Ken Press. Ken Sigesrinden. Nur Ergebnis Jared grinst. Wirst du dir das mal gönnen, ich geniesse, sagt ich. Ich muss nur nicht darüber schreien, spate am aban verlies ich das Büro, waren Dyson noch tief am Horizon stand. Mein Auto stand bereim lerlof in der tief Garage, en wetter stie flischke von der Assistentin, von der ich enst besoefelt hat, si zu brochant.
Ich habim letzten Jahr et toi Geler, frei kommt nicht im von rasch. Manchmal kommt si von routine. Davon, jeden tagan enen ort ugen, en dem man respektir und nicht infrage gestelt wir. Davon, fru genux ugen, recht zetigsom abandesen nach aus kommen. Luca wartet in der Küche, als ich kam. Fußballschu auf dem Tisch, en halb gesne muslirigel in der und unten mir nus buté verschmiert grinsen. Traîner Ellison, klart wir haben morgen Training dich nicht verpassen, sagt ich und wischelt jem durchschar. War jetzt grosse. Selbstbewusster. Und zum ersten Mal, set die Schädungspapier vor sech Monaten stillschweigen en recht und abgeschlossen worden waren, saich, viel ruhige war. Weniger angstlich. Weniger verwirrt. Das Föllen von ons panunimos at Rom für Waxtom geschaffen, BI un Beiden. Rantlos, senen bol aus dem Garten Zuolen, und ich auf die Veranda, das Telefon in der Hand. En bonak richtigun chien auf menem Bildschirm, Silver actinage cartals verlust 17% je fallant. Personal aptelin instructurir. Im artikel war en Bild NGBT, Arlan, Stefan T. enem podium, sen krawat leit schief, und neben en le restul. Carina warenij monat zuvor zurückgetreten und hat persönlich Waxtom Zilange für. Übersetzung, si war Jodran worden. Die Branche war nicht dumm. Als wir Großkunden innerhalb von 90 Tagen nach meiner Kündigung abwanderten, zog das Stirnrinsel no F6. Als wir ihre Regionen mitarbeitet mir zu Kortonix folgten, warf das Fragen auf. Als die Medien von ihren Personalen Schädungen und der mysteriösen ne klassifisieren ihre Regionen man wind bekamen, des UNR Belastung. Und ich? Ich kommentiert nicht. Ich racht mich nicht. Ich postet nicht einmal ein kritisch LinkedIn-Update. Ich bot en fac wetter auf. Den echt vergeltung jeste nicht lot. Si jeste de vol. Si beste darin, so auf das zu konzentrieren, was man erschafft, das man ken zeitat, das niederzubrennen, was man zurückgelassen hat. Das abandesen en diesem aban war en fac, je grit en chant, je restet carotan und en sala, den Luca gröstantei verschmat. Wir lachten über en Witz, den s'entraîner erzaltat, und als jenes Beijing, das ich mi enem glauin am fanste, und das les semaines der zufriedenet legt sich mich. Ich dachtan alle, was Carina mir enste be de théâtre, alle, was wir zusammen auf Zuboin versus retten, und wisi je das, was wir geschaffen retten, als waffen gesetzt. Aber ich dachto chandas, was danak kam. Die Morgenson durch Kortonix bodantiev fanste. Diar, oui Maria waran incertim retrea in tranan ausbrak, als si sagt, ist schön, irgendwoz arbetan, das sich wider manchlich enfült. Die nachtlichen pitch meeting mi jared, BI donnant wir Strategien aus Instinct und nicht aus Ego entwickelten. Die E-Mail von Kunden, die sagten, wir vertrauen ihnen, das zuletan Carina Steam war jetzt aus meinem Leben verschwunden. Ihr schweigen war lotte als GD Entschuldigung gewesen war. Aber ihr abwesen et schmert nicht. Sie waren geschenk. Denn die waret jeste, ich brocht nicht, das si fiel, dami ich auf Stejan kont. Ich brocht nicht, das Silverbrandt, zu bewesen, dass ich die ganz Zeit für gewesen war. Ich müsste nur wegen und mich daran erinnern, ich war, bevor ich anfing, mich zu verkleinern, in ihr Rampenlicht zu passen. Ich nahm einen letzten Schluck Wein und blickte zu den Sternen, die durch die Dunkelheit lugten. Dann nahm ich mein Telefon und öffnete en leere Notiz. Erinnern an mich selbst, für ein jeste nicht lot. Betelt nicht. Loyalita, en missbrocht, zu Klaret. Vertroen folgt der Person, nicht der Mark. Die beste Vergeltung jeste Frieden. Ich schloss das Telefon, legte auf den Tisch und schaltet das Licht aus. Morgen kommen. Und ich war bereit.